So, ich habe jetzt mal einen neuen Ölfilter reingemacht. Vorher war der ja schon über 2 Bar, der ist jetzt über 3 Bar und wenn er Gas gibt, geht er hoch bis auf 5. Ne? Also Öldruck ist dann da. Ich habe jetzt nicht geguckt, wie es bei den Ventilen jetzt aussieht. Ne? Kann sein, dass der guck da gleich nochmal drunter, wie das da aussieht, ob der genug Öl nach oben pumpt. Ja, aber ich bin immer noch jetzt auf Seiten der Trümmerdichtung, weil Öldruck hat er satt. Vor allem jetzt mit dem neuen Ölfilter. Aber wenn du hier dran gehst, hier, da wird das richtig schön laut. Haben auch einige gesagt. Ne, ich könnte mir vorstellen, dass das der Krümmer ist, der rausbläst. Ne? Das wäre natürlich super, weil Krümmerdichtung 11 Euro oder so. Ne? Guck mir das gleich nochmal an, nimm den Deckel nochmal los. Guck, wie der jetzt Öl macht. Öldruck siehst du auf jeden Fall, ist top. Ne? Also am Öldruck kann das nicht liegen. Guck mal, wo der steht. Ha. Ne? Guck da gleich nochmal drunter. Was sein kann, dass wirklich noch was verstopft ist, dass wir das einmal spülen müssen. Ich gucke jetzt nochmal.